Ja, gut. Jetzt kommen wir zum letzten Lied und das letzte Lied ist also wirklich das letzte. Das Lied heisst Jagdfieber, es handelt bei mir daheim im Schlafzimmer. Und ich bin also in dem Schlafzimmer und bin ganz allein. Also fast ganz allein. Jagdfieber. Es ist 11 Uhr Nacht, ich mach mich Zäg und liege dann ins Bett. Esse noch ein Äpfeli und dann die letzte Zigarette. Dann lese ich noch ein Buch, bis ich die nötige Schwere habe. Drauf aber lösche ich die Lampen und fang mit Schlafen an. Da plötzlich. Ich zünde die Lampen an, oh, da hat mir grad noch gefehlt. Ein Fleug so gross, dass er grad die Ohren hinterher strahlt. Ein Heftchen nehme ich und schlag mit der rechten Hand. Mit einem sauberen Schlag die Fleug, aber auch die Lampen oben und. Aber plötzlich. Die Lampe hat's total verkraut, der Kopf verdori, aber die Fleug ist noch fast lebiger als vorhin. Hängen zweiter Schlag, das war glaub die Vase gsi. Zack, mit Fernsehen schauen ist jetzt glaub auch vorbei. Und immer noch. Ich schlaf wie wild und mich, die ganze Wohnung ist kaputt. Plötzlich, die Fleug ist tot. Nach der Obduktion sagt mir der Doktor Stilett, dass sich das arme Tierli scheinbar totgelacht hat.